Woanne gehen wir denn jetzt? An einen ganz besonderen Ort. Kein schlechter Ort zum Weihnachten feiern. Kein Abenteuer auf eigene Faust. In den Bergen kann wirklich alles passieren. Au. Ist doch läss, lernst neue Freunde kennen. Meine Eltern sind echt dumm. Alle Eltern sind dumm. Kinder dürfen nichts. Wir müssen immer zuhören. Manchmal will ich sie einfach nur loswerden. Ist das dein grösster Wunsch? Die Quelle von Sinestra ist berühmt für ihre wundersamen Kräfte. Was wär, wenn du einen Wunsch frei hättest und all Erwachsenen wegwünschen würdest? Wo sind Papa und Mama? Hallo? Ist da jemand? Dein Wunsch ist wahr geworden. Wir checken alle Zimmer. Wenn die Erwachsenen weg sind, gehört Hotel Sinestra jetzt euch! Alles ist durchgebrannt. Ups. Wie viel haben wir noch? Für 2, vielleicht 3 Tage. Wir wollen unsere Eltern zurück, Jonas. Du kannst wütend sein auf mich, aber du hast sie selber vorgewünscht. Aber Echt jetzt, wo sind wir hin? Wir sind heute Abend zurück mit unseren Eltern. Ich komme auch mit. Die Weihnachten. Wir müssen den Fluch von dem Brunnen brechen. Ein magischer Film für die ganze Familie. Du steckst in einem Fluch. Ich lebe in meinem Traum. Voller Abenteuer. Hotel Sinestra. Das wird die schönste Weihnacht von meinem Leben! Ja! Ab Dezember nur im Kino.